Wie immer zu Ingrid gewidmet. Ingrid, wo bist du? Du bist hier irgendwo. Ingrid, wo bist du? Ah, Ingrid, du bist da. Schön, ja. Das ist dir gewidmet. Unsere Übersetzung von UNC Göttingen, von Bachmann-Thomber-Holverdreife, auf Deutsch. Für dich, wie immer. The Ingrid company that's been involved in the festival for like ever. So, can we have a big cheer for Ingrid? She is actually German. She used to live here and now they live back in Cologne. Cheers. Thanks for all the help you've given us over the years. Absolutely. Yeah, that's great. It is good because we did this last year. Last year the same thing happened. There was one German person in the audience. Wooo! Which meant, Attila's contribution, you know, improved it for that person. Because what... Because this is... Attila over the years has tried to make this into an international Southwick festival, aren't you? It's got to be. I mean, German people do need to know the importance of the lyrics of So you ain't seen nothing yet, but back my turnaround, they really do. And this is how they're gonna find out. I met this devil woman. Er hat diese Tröpfefrau getroffen. She's torn my heart away. Und sie hat ihm das Herz weggestohlen. I knew I hadn't come into me. Er wusste, dass er so etwas geschehen würde. But I wanted it that way. Aber er wollte es so. She said, any love is good revenge. Sie sagte, irgendwelche Liebe sei gute Liebe. So I thought I could get. Also er nahm das, was er nehmen konnte. Yep. Na ja. Na ja. Na ja. I thought I could get. Er nahm das, was er nehmen konnte. And then... Und dann... She looked at me with that big pair of eyes and said... ...guckte sie ihn an mit dem großen Ballen auf und dann sagte... You ain't seen nothing yet. Du hast noch nichts gesehen. Okay, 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 jetzt gibt's was, das du nie vergessen willst. But you ain't seen nothing yet. Weil du noch nichts gesehen hast. You haven't been around. Du bist unerfahren. Und jetzt fühle ich mich besser. Nee, und weh. Das stimmt nicht. Du spinnst. Du bist verrückt. So I found out for sure. Nee, nee. Du bist verrückt und blöd und du spinnst. She took me to a doctor. Na, das war eine sehr, sehr, sehr gute Idee. And he told me I was good. Nein, du bist verrückt und du spinnst und total blöd und... He said any love is good loving. Er sagte, irgendwelche Liebe sei gute Liebe. So I took an archer cap. So, ob er ihn nahm nochmal, was er nehmen konnte. Dann guckte sie an, wieder an mit ihren großen braunen Augen und sagte. You ain't seen nothing yet. Du hast noch nichts gesehen. Oh, scheiße. Baby, you just ain't seen nothing yet. Du hast wirklich noch nichts gesehen. Der arme Mann ist mehr als 60 Jahre alt. Okay, here's something you'll never gonna do. Das ist zu gefährlich. Der ist zu einer Rentner. Das ist Wahnsinn. Krankenhaus. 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 Krankenhaus.